In den 50er Jahren gab es eine Frau im Kölschen Fastelovend. Diese Frau konnten Sie bewundern. Und ich glaube, wenn ich Ihnen jetzt sage, wo Sie bewundern konnten, dann kommen Sie dahinter, um wen es sich handelt. Auf der Milovic-Bühne. Dort stand sie in einer einmaligen Pose. Nur wenn Sie sie sahen, dann fingen Sie schon an zu lachen. Es war unsere unvergessene Trude Herr. Es gibt eine Nichte. In dieser Nichte rollt das Blut dieser temperamentvollen Frau. Empfangen Sie Gigi Herr. Ich komme gerade aus Hollywood. Ja, der Stewardkranger hat mir den Koffer an der Bahn gebracht. Mein lieber Mann, ich habe jetzt hinter mir. Wie ich in dem Studium reinkomme, da sagt der Regisseur, Petes, bring uns Kameras zum Alträucher. Wir müssen uns Produktion umstellen auf Breitwand. Ja, mein letzter Film, den ich gemacht habe, der hieß Das Mädchen von Orleans. Ja, ich habe gesagt, die Jungfrau sollten sie nicht schreiben, sonst hätten eine Lüge im Fringsfädel dumme Bemerkungen machen. Ja, es war ein großer Erfolg. Ne? Der Lüg hat sich kaputt gelacht. Nur die Filmgesellschaft, die hat Rotz und Wasser gekriegt. In der Zeitung haben sie geschrieben, Johanna von Orleans hat man am Ende verbrannt. Ja, die Hauptdarstellerin des Filmes aber hätte man besser am Anfang verbrannt. Ah, ne, die brauchen mich noch. Die drehen nämlich jetzt als Fortsetzung davon die Jungfrau von Orleans und ihre Kinder. Oder die Saat der Gewalt. Ja, ich war in Venedig auf der internationalen Filmfestspielwiese. Ja, wie ich da ankomme, da steht die ganze Stadt unter Wasser, ne? Ja, und dann kommen noch direkt zwei Schutzmänner, ne? Ich sage, Allah, ihr Printemänner, wo jedet dann hin oder Bienenallee? Die luren mich an. Ich sage Bienenallee. Ah, Biennale, si. Ja, sie waren all da, ne? Die ganze internationale Prümme, nennen's ja. Da war der Flünzen Errol und der Os und Willis und der Prinz Alikan mit dem Alekan und Singer Bejing. Und da war da noch der Erlkönig Faruk und der Lorenz Züff. Und der Herzog und der Herzogin von Winsdorf und noch so ein paar Halbstarke. Ja, ich war immer froh, wie der ganze Rummel vorbei und ich endlich wieder in Köln war. Denn was han ich mit Hollywood am Hut? Kannst nicht schwade und verstehst kein Wort. Lade dich verzelle,
et Litzewig von Kölle und du küsse Fuß von da nicht fort. Nehm im Film, da machen ich jetzt Schluss. Ich schnappe mi Talent und ja noch Huss. Falsche Kram und Plunder und alles geht runter. Und mich nur Korsett, dat du nicht aus. Nee, de Schliss im Mare, dat kann kein Mensch vertragen. Fort mit Pillen und mit Schlankheitstee. Ich möcht mich uns vergessen. Ich möcht uns endlich essen. Hemmsche Suche, Kappes und Püree. Einmal in der Woche möcht ich mit Kübis tanzen, Jan, around the clock tonight. Und dann mit dem Oberbützchen in der Haustür stand bis morgens. Lad ich nix verzelle, so bütz man nur in Köln. Und wer Kölsch ist, der wird mich verstanden. Meine Freunde, Gigi Herr, ein Naturtalent ganz besonderer Art. Hier in der Rolle ihrer Tante als Filmstar. Ich sehe es heute noch, es war in diesem Saale, Thomas Lissem kündigte sie an, keiner wusste, was sie brachte. Und diesen Vortrag erlebte ein Publikum, die Leute haben auf den Tischen gestanden, meine lieben Freunde, denn das war neu. Und so neu, wie auch heute Gigi Herr diesen Vortrag Ihnen vorgetragen hat. Und das war ganz große Klasse. Ich glaube, es ist an der Zeit einer solchen Frau, Sie haben recht, eine Rakete unter die Decke des Sartori-Saales zu schicken. An die Gewehre, Kommando 1! Kommando 2! Kommando 3! Gigi Herr auf ihrem weiteren Weg als eine astreine Kölsche Kabarettistin. Dreimal Kölle!